Bier gilt in vielen Kulturen als das flüssige Gold des Feierabends, als ein jahrtausendealtes Kulturgut aus Hopfen, Malz, Hefe und Wasser. Doch was passiert auf biochemischer Ebene, wenn dieses Genussmittel zu einem täglichen Ritual wird? Wenn du jeden Abend das typische Zischen einer sich öffnenden Flasche hörst, setzt du deinen Körper einer permanenten Konfrontation mit zwei völlig unterschiedlichen Stoffwelten aus. Auf der einen Seite liefert Bier hochaktive Pflanzennährstoffe wie Polyphenole und Bitterstoffe, die in Laboren für Erstaunen sorgen. Auf der einen Seite steht jedoch das Ethanol, ein kleines, fett- und wasserlösliches Molekül, das mühelos jede biologische Barriere durchbricht. Ein täglicher Konsum startet eine chronische Anpassungsreaktion in fast all deinen Organen, die die Grenze zwischen Entspannung und systematischer Belastung täglich neu zieht. Nummer 1. Die Leber im Dauereinsatz. Sobald das Ethanol die Darmwand passiert, hat deine Leber absolute Priorität. Sie muss das Zellgift neutralisieren. Das Enzym Alkoholdehydrogenase baut den Alkohol in das hochtoxische Acetaldehyd um, welches anschließend durch ein weiteres Enzym in Essigsäure umgewandelt wird. Da dieser Entgiftungsprozess enorme Mengen an Coenzym verbraucht, blockiert das tägliche Bier den normalen Fettstoffwechsel der Leber komplett. Anstatt Fettsäuren zu verbrennen, beginnt das Organ, diese als Triglyceride im eigenen Gewebe einzulagern. Schon nach wenigen Wochen täglichen Konsums entsteht so eine schleichende Verfettung der Leberzellen. Dieser metabolische Stau führt dazu, dass die Leber ihre eigentlichen Aufgaben nur noch unter extremer Belastung ausführen kann. Nummer 2. Das neuronale Tauschgeschäft. Im Gehirn sorgt das tägliche Bier für eine sofortige künstliche Verschiebung deines chemischen Gleichgewichts. Ethanol imitiert den beruhigenden Botenstoff GABA und dockt an dessen Rezeptoren an, während es gleichzeitig den anregenden Botenstoff Glutamat blockiert. Das Ergebnis ist das geschätzte Gefühl der Entspannung und Entschleunigung nach einem stressigen Tag. Bei täglichem Konsum reagiert das Gehirn jedoch mit einer Gegenregulation, um die Homöostase-Aufrechterhaltungsweise zu sichern. Es baut GABA-Rezeptoren ab und produziert mehr Glutamat-Rezeptoren. Ohne das abendliche Bier gerät das System dadurch in einen Zustand der Übererregbarkeit. Du wirst paradoxerweise nervöser, schläfst schlechter ein und erlebst eine verminderte Stresstoleranz im nüchternen Zustand, da dein Gehirn verlernt hat, ohne den externen Trigger zur Ruhe zu kommen. Nummer 3. Der hormonelle Sabotageakt. Bier greift über zwei Wege massiv in dein Hormonsystem ein. Der im Bier enthaltene Hopfen liefert hochpotente Phytoöstrogene, insbesondere das 8-Prenylin-Arigenin, welches als eines der stärksten pflanzlichen Östrogene der Natur gilt. Gleichzeitig signalisiert der Alkohol der Nebennierenrinde vermehrt das Stresshormon Cortisol auszuschütten, während die Testosteronproduktion in den Leydig-Zellen gehemmt wird. Bei Männern verschiebt sich durch das tägliche Bier das Verhältnis von Testosteron zu Östrogen. Diese hormonelle Disbalance ist der eigentliche Treiber für den klassischen Bierbauch. Der Körper wird darauf programmiert, Fette bevorzugt in der viszeralen Bauchregion und im Brustbereich zu speichern, während der Aufbau von Muskelmasse blockiert wird. Nummer 4. Die dehydrierte Nacht. Obwohl Bier zu einem großen Teil aus Wasser besteht, wirkt es auf deinen Flüssigkeitshaushalt paradoxerweise austrocknend. Der Alkohol blockiert im Gehirn die Ausschüttung des antidiuretischen Hormons. Dieses Hormon signalisiert den Nieren normalerweise Wasser zurückzugewinnen und den Urinfluss zu drosseln. Ohne ADH öffnen die Nieren die Schleusen. Du scheidest deutlich mehr Flüssigkeit aus, als du durch das Bier aufgenommen hast. Mit dem Wasser verliert der Körper lebenswichtige Elektrolyte wie Magnesium, Kalium und Zink. Dieser tägliche nächtliche Flüssigkeits- und Mineralstoffverlust führt zu einer chronischen Dehydration des Gewebes, was die Regeneration der Muskeln stört, die Haut fahl wirken lässt und die Elastizität deiner Blutgefäße mindert. Und Nummer 5, das kardiovaskuläre Glücksspiel. Die im Bier enthaltenen Polyphenole aus der Gerste und dem Hopfen haben in moderaten Mengen durchaus antioxidative Eigenschaften, die das Herz-Kreislauf-System theoretisch unterstützen können. Doch bei täglichem Konsum überwiegt die toxische Wirkung des Alkohols auf den Herzmuskel. Ethanol und sein Abbauprodukt Acetaldehyd schädigen die Mitochondrien in den Herzmuskelzellen und schwächen deren Kontraktionskraft. Zudem führt die chronische Aktivierung des sympathischen Nervensystems durch den abendlichen Alkoholabbau zu einer Verengung der peripheren Blutgefäße in der zweiten Nachthälfte. Dies treibt den Blutdruck dauerhaft in die Höhe und zwingt das Herz gegen einen permanent erhöhten Widerstand anzupumpen, was das Risiko für Herzrhythmusstörungen wie Vorhofflimmern langfristig steigert. Möchtest du jetzt noch wissen, was passiert, wenn du jeden Tag Mandarin isst? Dann schau dir unbedingt das Video an, welches wir dir an dieser Stelle verlinken. Klicke direkt drauf.